Grüß euch miteinander, willkommen zusammen im Zentrum auf der Plattform J. Seit letzter Woche ist die Welthauptstadt vom Jazz Bern. Das 49. Internationale Jazzfestival ist im Gang, hier in der Enge oben. Und einer, der seit 5 Jahren jetzt immer begleitet, und zwar musikalisch und fotografisch, das ist interessant, ist Remo Neuhaus. Willkommen, Remo. Hoi Matthew, danke herzlich für die Einladung. Früher hätte ich dir alles gegeben, ausser dass du ein Jazz-Fan bist. Wie ist das? Wie das ist entstanden, gell? Also ich muss anfangen so, zu meiner Schande, ich habe das lange nicht gekannt. Das Marins Jazz Room, das Jazz Festival, dass das zu Bern ist, ein Bijou. Ich darf jetzt noch ein bisschen Werbung machen, weil es ist wirklich etwas, was ich sehr empfehlen kann. Und ich bin absolut nicht der Jazzer, das kann ich so sagen. Aber es wird etwa die Blues gespielt. Blues, R&B, Rock, und das gefällt mir natürlich. Und das Ganze mit einer Durchmischung, wo man manchmal gar nicht weiss, in welche Richtung das geht. Genau, also sie sind dort auch ein bisschen breiter aufgestellt und beim Blues treffen sie mich natürlich persönlich und so hat es eigentlich angefangen, weil meine liebe Schwester Morena hat mich eingeladen zu meinem 50. An einen Abend, wo der Sugar Ray Rayford war. Der ist eine absolute Blues-Gospel-Legende und das hat mich von den Sitzen gehauen, weil die Stimmung dort drin, die ist wirklich prickelnd. Du hast es ja schon erlebt, du hockst